Wenn du nicht ins Seniorenheim willst, pack deinen Koffer und verschwinde aus meinem Haus. Die Worte meines Sohnes Ansgar dröhnten wie Donnerschläge durch die Wände. Für einige Sekunden stand die Zeit still. Seine Stimme, die der seines Vaters so ähnelte, wenn er wütend wurde, durchbohrte meine Brust mit derselben Wucht, mit der man ein geliebtes Glas zerbricht. Nur, dass ich dieses Mal das Glas war. Ich sah ihn an, ohne zu antworten. Seine Augen waren nicht die des kleinen Jungen, der mir einst mit offenen Armen entgegenlief, sondern die eines Mannes, verhärtet durch Stolz, Ehrgeiz und Undankbarkeit. Hinter ihm beobachtete ihn Tanja, seine Frau, mit verschränkten Armen und jenem eisigen Lächeln, das sie stets auf dem Gesicht trug, wenn sie etwas befriedigte. »Komm schon, Ansgar«, sagte sie, »mach es nicht noch schwieriger. Deine Mutter wird es verstehen, sie kann einfach nicht mehr allein leben.« »Deine Mutter«, so nannte sie mich, nicht nach Mama, nicht mal meine liebe Alte, nicht meine Frieda, sondern einfach »deine Mutter«, als wäre ich eine Last, ein störendes Möbelstück in ihrem makellosen Haus. Ich blieb stumm, nicht aus Angst oder Ergebenheit, sondern weil ich erkannte, dass jedes Wort sinnlos wäre. Ich hatte zu viele Jahre damit verbracht, schweigend zu schreien, mit den Augen um Liebe zu bitten, auf Dankbarkeit in einem Zuhause zu warten, das nicht länger mir gehörte. Also atmete ich tief durch, zwang mir ein Lächeln auf und sagte mit ruhiger Stimme, »In Ordnung, mein Sohn. Wenn es das ist, was du willst, werde ich gehen.« Tanja seufzte erleichtert, als hätte sie gerade eine lästige Pflicht hinter sich gebracht. Ansgar senkte den Blick. Vielleicht beschämt, vielleicht auch erleichtert. Ich werde es nie erfahren. Ich stieg langsam die Treppe hinauf, meine Seele schwerer als der Koffer, den ich noch nicht gepackt hatte. Jeder Schritt war eine Erinnerung. An Ansgars kleinen Fußabdruck, als er lernte, hinaufzugehen, an das Geländer, das Günther, mein verstorbener Ehemann, eigenhändig lackiert hatte, an den Geruch von Holz und Vergangenheit. All das gehörte mir, doch nichts davon blieb bei mir. Ich betrat mein Schlafzimmer und sah mich um. Der Spiegel reflektierte eine Frau mit grauem Haar, tiefen Falten und einem Blick, der müder war als traurig. Auf der Kommode stand Günthers Porträt noch an seinem Platz. Ich nahm es behutsam, wischte den Staub mit dem Saum meiner Bluse ab und flüsterte, »Siehst du, was wir erreicht haben, Günther? Einen Sohn mit eigenem Haus, Ehefrau, Geld und einem leeren Herzen.« Ich holte den alten Lederkoffer aus dem Schrank. Er war nicht groß, aber er reichte für das, was mir vom Leben blieb. Ich faltete jedes Kleidungsstück mit beinahe ritueller Ruhe. Eine weiße Bluse, 2 Röcke, der Schal, den meine Mutter vor ihrem Tod gestrickt hatte, und ein paar abgetragene, aber saubere Schuhe. Ganz unten verstaute ich eine kleine Holzkiste mit meinem Modeschmuck und den Briefen, die Günther mir in unserer Jugend geschrieben hatte. Darüber legte ich ein Fotoalbum, den einzigen Zeugen der Jahre, die wie Herbstlaub verblassten. Während ich den Koffer schloss, hörte ich Ansgars und Tanjas Lachen aus dem Wohnzimmer. Sie planten ein Abendessen für diese Nacht. Ich war anscheinend ein Hindernis, das verschwinden musste, bevor die Gäste eintrafen. Ich schluckte, spürte einen Kloß im Hals, aber ich weinte nicht. Nicht mehr. Die Tränen waren an dem Tag versiegt, als ich begriff, dass Kinder nicht immer so lieben, wie Mütter es erhoffen. Eine Stunde später kam ich mit dem Koffer in der Hand herunter. Stille füllte das Haus. Ansgar stand an der Tür und vermied es, mir in die Augen zu sehen. Tanja hingegen trug jenen Ausdruck aus falschem Mitleid und Befriedigung. »Hast du alles, Mama?« fragte er schließlich. Ich nickte. »Ja, mein Sohn, alles, was ich brauche.« »Das Auto wird dich zur Residenz bringen. Ich habe bereits mit der Leitung gesprochen. Es ist ein schöner Ort, es wird dir gefallen.« Residenz. Ein weiteres schönes Wort, um die Verlassenheit zu verschleiern. Ich beobachtete ihn schweigend und prägte mir jeden Zug seines Gesichts ein, jede Linie seines Ausdrucks. Ich wollte ihn nicht so in Erinnerung behalten, aber das Herz wählt nicht, was es speichert. Als ich die Tür öffnete, um hinauszugehen, unterbrach ein Geräusch die Anspannung. Der Motor eines starken Fahrzeugs hielt direkt vor dem Haus. Ansgar runzelte die Stirn. »Was ist das?« Wir traten ans Fenster. Eine glänzende schwarze Limousine parkte vor der Tür, strahlend im Licht der späten Nachmittagssonne. Der Fahrer, in dunklem Anzug und Handschuhen, stieg aus und ging auf mich zu. »Frau Frieda Bergmann?« fragte er respektvoll. »Ja, die bin ich. Ich komme, um Sie abzuholen. Herr Oswald Jäger hat mich gebeten, Sie zu begleiten.« Die Farbe wich aus dem Gesicht meines Sohnes. »Oswald? Jäger?« wiederholte er ungläubig. »Ja, mein Herr«, antwortete der Chauffeur. Er sagte, die Dame wisse Bescheid. Ich lächelte sanft. Ich erinnerte mich an diesen Namen, einen Mann aus der Vergangenheit, der meine Jugend mit Zärtlichkeit und Versprechen geprägt hatte, die ich nicht erfüllen konnte. Das Schicksal, launisch wie immer, brachte ihn zurück, gerade als das Leben versuchte, mich auszulöschen. Ansgar sah mich verwirrt an. Tanja stand mit offenem Mund da. »Was ist hier los, Mama?« Ich nahm meinen Koffer,
atmete tief durch und antwortete: »Nichts, mein Sohn. Nur, dass das Zuhause, das auf mich wartet, viel größer ist, als du es dir vorgestellt hast.« Der Chauffeur öffnete die Tür der Limousine. Bevor ich einstieg, drehte ich mich zu Ansgar um. »Pass gut auf dieses Haus auf, Ansgar. Eines Tages wirst du verstehen, was du verloren hast.« Ich überquerte die Schwelle, ohne mich noch einmal umzusehen. Die Sonne traf mein Gesicht und der Wind spielte mit meinen weißen Haaren. Zum ersten Mal seit vielen Jahren fühlte ich mich nicht alt, sondern frei. Die Autotür schloss sich und der Motor startete mit einem sanften Grollen. Während wir davonfuhren, sah ich im Rückspiegel meinen Sohn, erstarrt am Straßenrand, wie er zusah, wie seine Mutter in einer Limousine verschwand, die er sich nie hätte vorstellen können. Ich lächelte ruhig. Das Schicksal hatte gerade seinen ersten Zug gemacht. Die Limousine fuhr langsam die Straße entlang und ließ das Viertel hinter sich, in dem ich die letzten 30 Jahre meines Lebens verbracht hatte. Ich blickte unentwegt aus dem Fenster und sah, wie die Bäume verschwammen und die kleinen Häuser immer ferner wurden, wie Erinnerungen, die in der Ferne verblassen. Die Stille im Auto war so tief, dass ich meinen eigenen Herzschlag hören konnte. Der Chauffeur, ein Mann mit grauem Haar und tadellosen Manieren, beobachtete mich im Rückspiegel. »Herr Jäger hat mich gebeten, Sie direkt zu seiner Residenz zu bringen«, sagte er freundlich. »Er freut sich sehr darauf, Sie zu sehen.« Ich nickte, ohne ein Wort zu sagen. Mein Hals war wie zugeschnürt, als wären die Worte mit den Jahren stecken geblieben. Oswald Jäger. Es war über 40 Jahre her, dass ich diesen Namen gehört hatte. Ich liebte ihn, als ich 22 war, in einer Zeit, in der das Leben noch großzügig schien und Liebe eine Gewissheit war. Doch Armut, Verantwortung und Entscheidungen, die man nicht rückgängig machen konnte, trennten uns. Ich hörte nie wieder von ihm, obwohl mich seine Erinnerung manchmal in schlaflosen Nächten mit der Sanftheit eines alten Parfüms besuchte. Der Wagen hielt vor einem schmiedeeisernen Tor. Dahinter erstreckte sich ein Anwesen, das wie aus einer anderen Welt wirkte. Weitläufige Gärten, ein Steinweg, ein weißes Haus mit riesigen Fenstern, die den Himmel widerspiegelten. Der Chauffeur stieg aus, öffnete die Tür und reichte mir die Hand. Als ich den Fuß auf den Boden setzte, hatte ich das Gefühl, nicht nur einen Eingang, sondern ein Schicksal zu überqueren. Ein Mann wartete an der Tür. Bei seinem Anblick machte mein Herz einen Sprung. Das Haar war völlig weiß, das Gesicht von Falten durchzogen, aber es waren dieselben Augen, diese warmen, festen Augen, die mir einst die Welt versprachen. »Frieda«, sagte er in einem Flüstern, das meine Seele durchdrang. Ich konnte mich nicht bewegen. Ich sah ihn nur an und versuchte, im Schatten der Zeit den jungen Mann wiederzuerkennen, der mir einst auf dem Dorffest eine Blume schenkte und sagte, mein Lächeln sei das Schönste, was er je gesehen habe. »Oswald«, antwortete ich schließlich. Wir sahen uns einige Sekunden lang an, als würde uns die Vergangenheit belasten, aber ohne Reue. Er trat einen Schritt auf mich zu und umarmte mich. Keine Umarmung der Liebe oder Leidenschaft, sondern eine des Wiedererkennens, von denen, die sagen, »Endlich«. »Ich habe dich jahrelang gesucht«, sagte er mit zitternder Stimme. »Wozu, Oswald?«, fragte ich sanft. »Die Zeit hat uns doch schon längst getrennt.« »Weil es Dinge gibt, die die Zeit nicht auslöscht. Ich wusste, was mit deinem Sohn passiert ist. Ich habe alles über die Nachrichten im Club deiner Nachbarin erfahren. Eine Nachbarin erwähnte es, und als ich deinen Namen hörte, fühlte ich, dass das Jet-Schicksal an meine Tür klopfte. Ich senkte den Blick, beschämt, nicht weil ich hinausgeworfen worden war, sondern wegen des Schmerzes, dass jemand anderes Zeuge meiner Demütigung geworden war. Er nahm meine Hand. »Du brauchst dich nicht zu schämen, Frieda. Beschämt sollten diejenigen sein, die dir das angetan haben.« Seine Worte waren so einfach und so notwendig, dass ich wegschauen musste, damit er meine Tränen nicht sah. Seit Jahren hatte niemand mehr so zärtlich mit mir gesprochen. Ich hatte vergessen, wie sich das anfühlte. Wir traten in das Haus ein. Das Innere war elegant, aber warm. Weiche Teppiche, der Duft frischer Blumen, alte Gemälde. Nichts protzig, alles im Gleichgewicht, als wäre Reichtum kein Schaustück, sondern ein Zufluchtsort. Eine junge Bedienstete empfing uns mit Tee und frischem Brot. Oswald deutete mir, mich vor den Kamin zu setzen. »Dieses Haus ist zu groß für einen einzelnen Mann«, sagte er mit einem melancholischen Lächeln. »Die Einsamkeit ist manchmal lauter als der Wind.« »Das weiß ich auch«, antwortete ich. Er setzte sich mir gegenüber und sah mich zärtlich an. »Weißt du, du hast dich nicht so sehr verändert, wie du glaubst.« »Du schon«, scherzte ich. »Du siehst jetzt aus wie ein Minister.« Er lachte, und sein Lachen war dasselbe wie früher, dieses Lachen, das alles um sich herum erhellte. Für einen Moment fühlte ich mich wieder jung. Wir verbrachten Stunden im Gespräch. Er erzählte mir, dass er vor über 10 Jahren Witwer geworden war, keine Kinder hatte und sein Leben dem Aufbau eines Unternehmens gewidmet hatte, das nun seine Partner leiteten. »Aber das Geld, Frieda«, sagte er seufzend, »kauft keine ruhigen Nächte und keine Erinnerungen, die man gerne noch einmal erleben würde.«
Ich erzählte ihm meine Geschichte mit leiser Stimme, aber ohne etwas zu verbergen. Günthers Krankheit, die Jahre der Aufopferung, die Anstrengung, Ansgar allein großzuziehen, die Arbeit, die Abwesenheiten und schließlich der Verrat. Oswald hörte mir aufmerksam zu, ohne mich zu unterbrechen, mit einem festen Blick, mit einem Mitgefühl, das nichts mit Mitleid zu tun hatte. Als ich fertig war, blieb er einige Sekunden lang still. »Du warst zu gut«, sagte er schließlich, »aber du hast dich selbst vergessen.« »Das tun wir Mütter eben«, antwortete ich. »Wir löschen uns aus, damit andere existieren können. Nun, es ist Zeit, dass du deinen Namen wieder schreibst, Frieda.« Seine Worte erschütterten mich. Ich wusste nicht, ob es ein Versprechen oder eine Herausforderung war. Vielleicht beides. In dieser Nacht richtete er mich in einem hellen Zimmer ein, mit einem großen Bett und einem Balkon mit Blick auf das Meer. Das Geräusch der Wellen war anders als das meines alten Hauses, sanfter, weniger traurig. Auf dem Nachttisch fand ich einen Umschlag mit einer handschriftlichen Notiz. »Niemand kann dir wegnehmen, was du verdienst. Ruhe dich aus. Morgen fangen wir neu an.« Ich steckte die Notiz in meine Handtasche, wie man einen Samen aufbewahrt, denn tief in meinem Herzen begann etwas zu erwachen. Es war weder Liebe noch Hoffnung, es war Würde, dieselbe, die mein Sohn mir mit seinen Schreien hatte entreißen wollen, dieselbe, die die Zeit nicht hatte zerstören können. Ich löschte das Licht, atmete tief durch und blickte auf den dunklen Horizont. Die Zukunft machte mich zum ersten Mal seit langer Zeit neugierig. Ich erwachte beim Geräusch des Meeres, das durch den Balkon drang. Die Luft roch nach Salz, nach etwas, das ich lange nicht mehr gefühlt hatte. Freiheit. Zum ersten Mal seit Jahren hatte ich niemanden, der mich antrieb, keine Aufgabenliste, die auf mich wartete, keinen Blick, der mich verurteilte, weil ich mich zu langsam bewegte. Nur Stille. Und Stille, wenn sie nicht schmerzt, kann ein Segen sein. Ich stand langsam auf, zog einen Leinenbademantel an und ging auf den Balkon. Die Sonne streichelte die Wasseroberfläche, als ob das Meer lebendig wäre und atmen würde. Ich atmete tief ein. Es war seltsam, nach so viel Chaos Frieden zu empfinden. Ein Teil von mir wusste nicht, was er damit anfangen sollte. Hinter mir öffnete sich leise die Tür. Es war Oswald mit 2 Tassen Kaffee. »Ich dachte, du wärst schon wach«, sagte er mit dieser ernsten, ruhigen Stimme. »Das Meer hat mich nicht lange schlafen lassen«, antwortete ich lächelnd. Er reichte mir die Tasse. »Dann haben wir etwas gemeinsam. Weder das Meer noch die Erinnerungen lassen uns ruhen.« Wir saßen zusammen und blickten auf den Horizont. Für ein paar Minuten sagten wir nichts, teilten nur die Stille von Menschen, die die Leere nicht mit Worten füllen müssen. »Weißt du, Oswald?«, sagte ich schließlich. »Manchmal denke ich, die Vergangenheit altert nicht. Sie wartet nur auf den Moment, um zurückzukommen. Und wenn sie zurückkommt«, antwortete er traurig, »überrascht sie uns manchmal damit, wie wenig wir uns innerlich verändert haben.« Seine Worte ließen mich an Günther denken, meinen verstorbenen Ehemann. Ich hasste ihn nicht. Ich erinnerte mich nur mit Ergebenheit an ihn, wie man sich an eine Jahreszeit erinnert. Er war ein korrekter, fleißiger Mann, aber er lernte nie, mir zuzuhören. Er war mehr besorgt darüber, was die Nachbarn sagen würden, als darüber, was seine Frau fühlte. Und ich akzeptierte alles, weil ich glaubte, dass Ergebenheit ein Teil der Liebe sei. An diesem Morgen, während Oswald zu einer Besprechung aufbrach, blieb ich allein im Salon. Auf dem Tisch stand ein altes Klavier. Ich fuhr mit den Fingern über die Tasten, ohne mich zu trauen zu spielen. Ich hatte seit über 30 Jahren nicht mehr gespielt. Als junge Frau spielte ich in der Dorfkirche. Es war mein Zufluchtsort. Aber als Ansgar geboren wurde und das Geld knapp wurde, musste ich mein Klavier und meine Träume mit ihm verkaufen. Ich schloss die Augen und drückte eine Taste. Der Klang war sanft, fast schüchtern, aber er weckte etwas in mir. Und ohne nachzudenken begann ich, eine Melodie zu spielen, die ich auswendig kannte, eine, die ich Ansgar sang, als er klein war und Angst hatte, allein zu schlafen. Meine Hände zitterten, aber meine Seele nicht. Als ich fertig war, spürte ich einen Kloß im Hals. Das Echo der Noten vermischte sich mit meinen Tränen. Es waren alte, zurückgehaltene Tränen, solche, die man aus Stolz oder Gewohnheit zurückhält. In diesem Moment wusste ich, dass die Vergangenheit nicht geheilt wird, indem man sie ignoriert, sondern indem man ihr ohne Angst ins Gesicht blickt. Am Nachmittag kehrte Oswald mit einer Mappe in der Hand zurück. »Ich habe dir etwas mitgebracht«, sagte er und legte sie auf den Tisch. Darin waren Papiere, Pläne und Dokumente. »Ich verkaufe einige Immobilien«, erklärte er. »Und ich dachte, du könntest mir bei der Verwaltung helfen.« »Ich?«, fragte ich überrascht. »Ich arbeite seit Jahren in nichts.« »Gerade deshalb«, antwortete er lächelnd. »Es ist Zeit, dass du dich daran erinnerst, was du wert bist. Ich wusste nicht, was ich sagen sollte. Seit Jahrzehnten drehte sich mein Leben um andere. An mich selbst zu denken, fühlte sich fast egoistisch an. Aber es lag etwas in der Art, wie er mich ansah. Etwas, das mich glauben ließ, dass ich immer noch Kraft hatte.« An diesem Abend, nach dem Abendessen,
ging ich mit der Mappe unter dem Arm in mein Zimmer, setzte mich an den Schreibtisch und begann zu lesen. Die Worte Immobilie, Grundstück, Wert schienen in einer anderen Sprache geschrieben zu sein. Aber nach und nach begann mein Verstand aufzuwachen. Ich erinnerte mich, dass ich als junge Frau gut mit Zahlen umgegangen war, dass ich Günthers Geschäftsbücher geführt hatte. Ich erinnerte mich, dass auch ich Träume gehabt hatte. Ich schloss die Augen und lächelte. Es war, als würde ein schlafender Teil von mir wieder in Bewegung geraten. Vor dem Schlafengehen blickte ich aus dem Fenster. Der Mond stand hoch und das Meer war ruhig. Ich dachte an Ansgar. Dachte er an mich? Bereute er, was er gesagt hatte? Vielleicht nicht, aber das tat mir nicht mehr so weh. Der Schmerz hatte begonnen, sich in etwas Stärkeres zu verwandeln. Entschlossenheit. Ich berührte den Umschlag, in dem ich Oswalds Notiz aufbewahrte. Niemand kann dir wegnehmen, was du verdienst. Ich lächelte. Vielleicht gab mir das Schicksal nach so vielen Jahren eine zweite Chance. Und dieses Mal würde ich sie nicht verschwenden. Ich schaltete die Lampe aus, legte mich hin und flüsterte, bevor ich die Augen schloss: Danke, Oswald. Danke, Leben. Man sagt, dass die Freiheit, wenn sie spät kommt, anders schmeckt. Sie hat nicht den süßen Geschmack der Jugend, sondern einen tieferen, weiseren, beinahe gelassenen Geschmack. So fühlte ich mich jeden Morgen, wenn ich in diesem Haus am Meer aufwachte, frei, aber auch erneuert. Die Tage vergingen mit einer mir unbekannten Ruhe. Ich stand früh auf, kochte Kaffee für 2 und ging dann durch den Garten, wobei ich die Blumen mit den Fingerspitzen berührte, als wollte ich mich vergewissern, dass all das real war. Dann setzte ich mich mit Oswalds Mappe an den Schreibtisch und vertiefte mich in Papiere, Zahlen und Entscheidungen. Zuerst zweifelte ich an mir selbst. Ich hatte zu viele Jahre damit verbracht, Befehle zu befolgen, um Erlaubnis zu bitten, im Schatten anderer zu leben. Aber nach und nach begann ich mich daran zu erinnern, wie es war, das Ruder selbst in die Hand zu nehmen. Das Gehirn braucht, genau wie das Herz, nur einen Funken, um wieder zu brennen. Oswald bemerkte es. Manchmal, wenn er mich konzentriert sah, blieb er schweigend in der Tür stehen und beobachtete mich mit einer Mischung aus Bewunderung und Zärtlichkeit. »Du siehst anders aus«, sagte er eines Tages, als würde dir die Zeit etwas zurückgeben, was sie dir genommen hat. »Vielleicht gibt sie mir mich selbst zurück«, antwortete ich. Die Abende waren eine andere Geschichte. Oswald und ich pflegten am Strand spazieren zu gehen. Die Sonne sank langsam und färbte den Himmel in ein melancholisches Gold. Er sprach wenig, aber wenn er es tat, hinterließen seine Worte immer Spuren. »Weißt du, was ich an dir bewundere, Frieda?« fragte er an einem dieser Abende. »Ich weiß es nicht. Manchmal glaube ich, dass nicht mehr viel an mir zu bewundern ist.« Er lächelte. »Da irrst du dich. Du hast Dinge ertragen, die viele nicht aushalten würden. Und trotzdem bist du gut geblieben.« Seine Worte rührten mich mehr, als ich zeigen wollte. Ich hatte so lange geglaubt, dass gut zu sein gleichbedeutend mit schwach zu sein, dass mich das Hören dieser Worte einen Augenblick lang zweifeln ließ. Was, wenn Güte keine Schwäche, sondern Stärke war? Und was, wenn Vergebung keine Kapitulation, sondern eine Möglichkeit war, nach vorne zu blicken, ohne sich vom Hass mitreißen zu lassen? In dieser Nacht schlief ich zum ersten Mal seit vielen Jahren in Frieden. Im Laufe der Wochen begann Oswald, mir echte Verantwortlichkeiten zu übertragen. Ich half ihm, Verträge zu prüfen, Besprechungen zu organisieren und wichtige Entscheidungen über die Immobilien zu treffen. Die Partner sahen mich anfangs mit Misstrauen an, aber bald verstanden sie, dass meine Intuition zielsicher war. »Ihre Frau hatte recht«, sagte einer von ihnen einmal. »Frauen sehen Dinge, die wir nicht sehen.« Oswald lächelte. »Sie war nicht meine Frau. Sie ist etwas viel Wichtigeres. Der Mensch, der mir gezeigt hat, wie man neu anfängt.« An diesem Tag wurde mir etwas klar. Oswald bot mir nicht nur Arbeit oder Zuflucht an, er bot mir Respekt. Und nach so langer Zeit ohne diesen Respekt war diese Geste mehr wert als jedes Erbe. Eines Morgens, als ich die Kontoauszüge überprüfte, fand ich etwas, das meine Aufmerksamkeit erregte. Eine Immobilie im Register mit einem bekannten Nachnamen. Bergmann, mein Nachname. Es war mein Haus, das Ansgar verkaufen wollte. Es war wegen einer Schuld, von der ich nichts wusste, mit einer Hypothek belastet worden. Mein Herz machte einen Satz. Ich las die Dokumente immer und immer wieder. Mein Sohn hatte mein Zuhause mit einer Hypothek belastet und meine Unterschrift gefälscht, Monate bevor er mich rauswarf. Ich schloss die Augen. Ich spürte keine Wut mehr, sondern eine eiskalte, klare Ruhe. Gerechtigkeit kommt manchmal in Form einer Gelegenheit, und diese hatte gerade an meine Tür geklopft. Ich brachte die Papiere zu Oswald. Er sah sie aufmerksam durch, ohne ein Wort zu sagen. »Was hast du vor?« fragte er schließlich. »Ich weiß es noch nicht«, antwortete ich, »aber dieses Mal werde ich nicht schweigen.« Er nickte langsam, als würde er eine Entscheidung billigen, auf die er gewartet hatte. »Dann zähle auf mich. Ich werde dich nicht aufhalten.« In dieser Nacht betrachtete ich mich im Spiegel anders.
Das Gesicht war immer noch voller Falten, ja, aber meine Augen hatten ein anderes Licht. Ich sah keine zerbrechliche oder gebrochene Frau mehr, sondern jemanden, der gelernt hatte zu überleben. Jemanden, der im Begriff war, zurückzufordern, was ihm gehörte, nicht aus Rache, sondern aus Gerechtigkeit. Ich holte ein altes Notizbuch aus der Schublade und begann zu schreiben. Jede Zeile war ein Teil meiner Geschichte. Die Demütigungen, die Opfer, die Nächte der Einsamkeit, der Tag, an dem sie mich hinauswarfen, der Augenblick, als ich in die Limousine stieg. Ich schrieb alles auf, und als ich fertig war, fügte ich am Ende einen Satz hinzu. Eines Tages wird der Sohn, der mich aus dem Haus geworfen hat, lernen, was es bedeutet, ohne zu Hause dazustehen. Ich schloss das Notizbuch und schaltete die Lampe aus. Der Wind drang durch das Fenster und brachte den Geruch von Meer und Schicksal mit sich. Ich wusste, dass bald der Moment der Rückkehr kommen würde, nicht als die vertriebene Mutter, sondern als die Frau, die zurückkehrt, um ihren Platz einzunehmen. An dem Tag, als mein Sohn an meine Tür klopfte, war der Himmel mit grauen Wolken bedeckt, als wüsste das Universum selbst, dass etwas Unangenehmes geschehen würde. Ich war im Salon und überprüfte einige Dokumente, als ich das Klopfen an der Eingangstür hörte. 3 starke, ungeduldige Schläge, genau wie die, die er als Kind machte, wenn er hungrig von der Schule zurückkam. Als ich die Tür öffnete, sah ich ihn dastehen, den Kopf gesenkt und den Blick müde. Er trug einen zerknitterten Anzug. Seine Hände zitterten, und er strahlte eine Niederlage aus, die ich noch nie an ihm gesehen hatte. Für einen Augenblick zog sich mein Herz zusammen. Ich wollte ihn umarmen, aber ich erinnerte mich an die Worte, die mich aus seinem Haus verbannten, an die Tränen, die ich zurückhielt, als ich meine Kleidung faltete. Also atmete ich tief durch und sagte mit ruhiger Stimme: »Ansgar, welche Überraschung!« Er hob den Blick, und als er mich sah, änderte sich sein Ausdruck sofort. Er erstarrte. Ich glaube, er hatte nie erwartet, mich so vorzufinden. Aufrecht, elegant gekleidet, mit der Sicherheit in den Augen, die ihm fehlte. »Mama«, murmelte er, »ich dachte nicht, dass ich nicht tot bin?« unterbrach ich ruhig. »Keine Sorge, mein Sohn, das Leben ist noch nicht fertig mit mir.« Er blieb sprachlos. Es war offensichtlich, dass er nicht aus Liebe gekommen war, um mich zu besuchen. Etwas zwang ihn, etwas Mächtigeres als Reue. Und obwohl mein Mutterherz alles erkannte, beschloss ich, ihm zuerst zuzuhören. »Können wir reden?« fragte er schließlich. »Natürlich, aber dieses Mal in meinem Haus.« Ich lud ihn ein, hereinzukommen. Seine Augen wanderten mit einer Mischung aus Überraschung und Neid durch den Raum. Die feinen Möbel, der Geruch von frischem Kaffee, die alten Gemälde, die tadellose Stille. Dieser Ort hatte nichts mit dem kleinen Haus zu tun, in dem er mich angeschrien hatte. Wir saßen uns gegenüber. Zum ersten Mal seit langem war die Macht auf meiner Seite. »Mama«, begann er zu sagen, »ich weiß, dass ich kein Recht habe, dich um etwas zu bitten, aber ich mache gerade eine schwere Zeit durch.« »Ach ja?«, fragte ich sanft. »Und wann in deinem Leben war das nicht so, mein Sohn? Du warst immer ein Spezialist darin, deine Entscheidungen zu meinen Schuldgefühlen zu machen.« Er senkte den Kopf. Die Stille zwischen uns war so schwer, dass man das Ticken der Uhr im Esszimmer hören konnte. »Ich habe meinen Job verloren«, fuhr er fort. »Tanja ist weg und ich stecke in einigen Schulden fest.« »Feststecken«, sagte er. Dieses elegante Wort verbarg die Wahrheit, die ich bereits entdeckt hatte. Die Hypothek, die Fälschung, der Verrat. »Und was erwartest du von mir, Ansgar?« fragte ich mit fester Stimme. »Ich dachte, du könntest mir vielleicht helfen, wenigstens für eine Weile.« »Helfen?«, wiederholte ich und kostete die Ironie aus. »So wie du mir geholfen hast, als du mich auf die Straße gesetzt hast?« Er antwortete nicht. Seine Augen wurden feucht. Für eine Sekunde glaubte ich, seine Reue sei echt, aber das Herz, wenn es einmal verletzt wurde, lernt Falschheit zu erkennen. »Mama«, sagte er schließlich mit flehender Stimme, »ich habe Fehler gemacht, aber ich bin immer noch dein Sohn. Und ich bin immer noch deine Mutter«, antwortete ich ruhig. »Der Unterschied ist, dass ich gelernt habe, mir den Respekt nicht nehmen zu lassen, selbst wenn derjenige, der es tut, mein eigenes Blut ist.« Er stand abrupt auf. »Also wirst du mir deine Hilfe verweigern, nach allem, was ich für dich getan habe?« Ich lächelte. »Für mich? Willst du, dass wir eine Liste machen, Ansgar? Denn wenn wir über Opfer sprechen, beginnt meine an dem Tag, an dem du geboren wurdest.« Sein Schweigen war mein Sieg. In diesem Moment betrat Oswald den Salon. Er trug einen grauen Anzug und hatte eine Mappe in der Hand. »Entschuldigen Sie die Unterbrechung«, sagte er höflich, »aber ich muss mit Frieda einige Dokumente der Gesellschaft durchgehen.« Ansgar sah ihn mit weit geöffneten Augen an. »Gesellschaft?« »Ganz genau«, antwortete Oswald gelassen. »Deine Mutter und ich sind Partner in mehreren Projekten.« Das Gesicht meines Sohnes verzerrte sich. Ich wusste nicht, ob es Erstaunen, Eifersucht oder reine Wut war. »Du, Partner?« »Ja, mein Sohn«, antwortete ich mit einem ruhigen Lächeln.
Es stellt sich heraus, dass mir das Leben eine zweite Chance gegeben hat, und ich habe sie genutzt. Ansgar konnte es nicht glauben. Seine Lippen bewegten sich, aber es kam kein Wort heraus, und in diesem Augenblick begriff ich, dass sein Stolz gebrochen war. Oswald legte die Mappe auf den Tisch und sah mich an. »Wenn du hier fertig bist, sehen wir uns die Zahlen an.« »Selbstverständlich, Oswald, danke.« Als er ging, sah Ansgar mich mit einer Mischung aus Zorn und Verwirrung an. »Was soll das alles, Mama? Warum hast du mir nichts gesagt?« »Weil du es nicht wissen musstest. Du hast mir den Rücken zugedreht. Ich brauchte nicht deine Zustimmung, um wieder aufzustehen.« Er ballte die Fäuste. »Das wird nicht so bleiben.« »Nein, natürlich nicht«, antwortete ich. »Dieses Mal werden die Dinge so bleiben, wie sie sein sollten.« Ich stand auf und ging zur Tür. »Du kannst gehen, Ansgar. Ich habe dir nichts anzubieten, außer einem Ratschlag. Demütige niemals jemanden, der warten kann.« Er öffnete den Mund, um zu antworten, tat es aber nicht. Er ging, ohne ein Wort zu sagen. Als die Tür hinter ihm geschlossen war, füllte Stille wieder alles. Aber dieses Mal war es keine traurige Stille, es war die Stille der Gerechtigkeit, die Gestalt annahm. Ich blickte aus dem Fenster. In der Ferne ging das Meer seinen unerbittlichen, gelassenen, ewigen Lauf, und ich wusste, dass das Schicksal noch Rechnungen zu begleichen hatte. Als ich mich entschloss, sie zum Abendessen einzuladen, tat ich es nicht aus Nostalgie oder Versöhnung, sondern aus Gerechtigkeit. Schließlich gibt es Wunden, die nur heilen, wenn man ihnen ins Auge blickt. Oswald zögerte zunächst. »Bist du dir sicher, dass du das willst, Frieda?« fragte er besorgt. »Du musst dich ihnen nicht stellen, wenn du es nicht wünschst.« »Ich will mich ihnen nicht stellen«, antwortete ich. »Ich will, dass sie mich ansehen und sehen, was sie zu zerstören versucht haben und was sie nicht konnten.« So wurde eine Woche später der Hauptesstisch wie nie zuvor gedeckt. Weißes Tischtuch, hohe Kerzen, Kristallgläser und ein sorgfältig zubereitetes Abendessen vom persönlichen Koch des Hauses. Ich trug ein dunkelblaues Kleid, diskret, aber elegant, und eine Silberbrosche, die meiner Mutter gehört hatte. An diesem Abend fühlte ich mich mehr wie eine Königin, die 2 Vasallen empfängt, die noch nicht wussten, dass ihre Macht vorbei war, als eine Gastgeberin. Um Punkt 20 Uhr klingelte es. Der Butler öffnete die Tür und verkündete mit neutraler Stimme: »Herr Ansgar Bergmann und Frau Tanja.« Beide traten Arm in Arm ein, sie, wie immer, makellos und hochmütig mit einem vorgetäuschten Lächeln. Er, nervös, blickte sich um, unbehaglich angesichts so viel Opulenz. »Mama«, sagte Ansgar, »danke für die Einladung.« »Dank mir nicht«, antwortete ich sanft. »Familien sollten sich von Zeit zu Zeit sehen, und sei es nur, um sich daran zu erinnern, woher sie kommen.« Wir setzten uns. Oswald saß neben mir, ruhig, mit diesem undurchdringlichen Blick, den er benutzte, wenn etwas Wichtiges bevorstand. Die Atmosphäre war angespannt, obwohl der Schein es gut verbarg. Tanja gab vor, sich für alles um sie herum zu interessieren, die Lampen, das Geschirr, die Gemälde. »Was für ein wunderschönes Haus«, sagte sie bewundernd. »Es muss eine Erleichterung für Sie sein, jemanden zu haben, der sich um Sie kümmert, Frau Frieda.« Ihr Lächeln war so scharf wie ein Messer. »Ich brauche niemanden, der sich um mich kümmert, Tanja«, entgegnete ich. »Ich brauchte nur jemanden, der mich daran erinnert, wer ich bin.« Sie lachte, aber ihr Lachen klang hohl. Oswald schaltete sich ruhig ein. »Frieda braucht keine Pflege. Tatsächlich hilft sie mir bei allem. Wir sind Partner, wissen Sie?« Die Stille fiel wie ein Stein ins Wasser. Tanja blinzelte überrascht. »Partner?« »Ganz genau«, antwortete ich und sah ihr direkt in die Augen. »Wir arbeiten zusammen in der Immobilienfirma. Tatsächlich laufen mehrere der größten Verträge auf meinen Namen.« Ansgar sah mich mit einer Mischung aus Verwirrung und verletztem Stolz an. »Das wusste ich nicht.« »Das musstest du auch nicht wissen«, erwiderte ich. »Es gibt Dinge, die man nur erzählt, wenn man es verdient, sie zu hören.« Das Abendessen verlief mit einer erzwungenen Höflichkeit. Ich sprach wenig und beobachtete. Oswald hingegen führte das Gespräch elegant. Er fragte sie nach ihrem Geschäft, nach ihrem Leben, nach ihren Plänen. Tanja antwortete mit Halbwahrheiten. Ich kannte sie gut. Ihre Worte waren wie teure Parfüms, außen angenehm, innen giftig. Mitten im Abendessen stand Oswald auf und sagte: »Vor dem Dessert habe ich etwas anzukündigen.« Wir alle sahen ihn an. Er nahm meine Hand zärtlich und sprach mit fester Stimme. »Ich habe beschlossen, endgültig in den Ruhestand zu gehen und möchte alle meine rechtlichen und finanziellen Angelegenheiten in die Hände von jemandem legen, dem ich voll und ganz vertraue. Frieda Bergmann.« Die Stille war absolut. Ich konnte meinen eigenen Herzschlag hören. Tanja verschluckte sich am Wein. Ansgar sah sie fassungslos an. »Was?« gelang es ihm zu sagen. »Du überlässt ihr alles?« Oswald lächelte. »Ich überlasse ihr nichts, Ansgar. Sie hat es sich verdient. Sie hat eine bewundernswerte Intelligenz und Stärke bewiesen. Und außerdem...« Er sah mich zärtlich an. »Habe ich etwas, das du verloren hast?
Respekt vor ihr. Tanja rutschte bleich auf ihrem Stuhl hin und her. Ansgar stand abrupt auf. »Das ist verrückt.« »Nein«, antwortete ich mit leiser, aber fester Stimme. »Verrückt war der Gedanke, dass du mich demütigen könntest und die Welt dir dafür applaudieren würde.« Er sah mich wütend an, aber hinter dieser Wut war Angst. Tanja versuchte einzugreifen, aber ich warf ihr einen Blick zu, der sie stoppte. »Ruhig, Tanja. Es gibt nichts, was du sagen könntest, um das, was bereits geschehen ist, zu ändern.« Oswald zog sich für ein paar Minuten zurück und ließ uns allein. Ansgar stützte seine Hände auf den Tisch. »Warum tust du das, Mama? Um mich zu demütigen?« »Nein, mein Sohn, um dich zu lehren.« »Was?« »Nicht zu verachten, wer dir das Leben geschenkt hat.« Er sah mich stirnrunzelnd an, als würde er mich plötzlich zum ersten Mal sehen. Seine Stimme brach. »Ich wollte nur mein eigenes Leben leben.« »Und das hast du getan«, antwortete ich, »auf Kosten der Zerstörung meines Lebens. Aber ich mache dir keinen Vorwurf. Ich vergebe dir.« Seine Augen füllten sich mit Tränen. Für einen Moment schien er der Junge zu sein, der mich um Hilfe bei den Hausaufgaben bat, aber es war bereits zu spät. Der Schaden war angerichtet und die Lektion gelernt. Tanja stand beleidigt auf. »Das brauchen wir nicht, Ansgar. Lass uns gehen.« »Ja«, sagte ich lächelnd. »Gehen Sie. Aber erinnern Sie sich an etwas. Dieses Haus gehört weder mir noch Oswald. Es ist das Spiegelbild dessen, was eine Frau aufbauen kann, wenn sie aufhört, Respekt zu erwarten und anfängt, sich selbst zu respektieren.« Sie gingen, ohne sich zu verabschieden. Die Türen des Salons schlossen sich hinter ihnen mit einem dumpfen Geräusch, das wie das Ende eines Zyklus klang. In dieser Nacht kehrte Oswald ins Esszimmer zurück und fand mich vor den erloschenen Kerzen sitzend. »Fühlst du dich gut?« fragte er. »Ja«, antwortete ich zum ersten Mal seit langem. »Ja«, er sah mich mit diesem ruhigen Lächeln an, das ihn kennzeichnete. »Frieda, du hast heute etwas Größeres getan, als dich zu rächen. Du hast ihnen gezeigt, was Würde ist.« Ich nickte. Ich hatte es nicht wegen des Geldes oder der Macht getan. Ich hatte es für mich getan, für die Frau, die einst mit einem Koffer hinausgeworfen wurde und nun in ihrem eigenen Reich zu Abend aß. 3 Wochen waren seit diesem Abendessen vergangen. Das Leben in der Villa verlief ruhig zwischen Oswalds gelegentlichem Lachen und dem fernen Rauschen des Meeres. Ich arbeitete weiterhin mit ihm zusammen, prüfte Papiere und nahm an Besprechungen teil. Äußerlich schien alles friedlich, aber innerlich hatte ich ein klares, unvermeidliches Gefühl. Etwas näherte sich, und ich irrte mich nicht. Eines Nachmittags, als der Wind die Vorhänge des Arbeitszimmers bewegte, hörte ich die Stimme des Butlers. »Frau Frieda«, sagte er, »Ihr Sohn und Frau Tanja möchten Sie sprechen.« Ich atmete tief durch. Es überraschte mich nicht. Ich wusste, dass sie zurückkommen würden. Diejenigen, die verletzen, kehren fast immer zurück, aber nicht, um Vergebung zu bitten, sondern um zurückzubekommen, was sie glauben, noch besitzen zu können. »Lassen Sie sie eintreten«, antwortete ich ruhig. Ansgar kam zuerst herein. Er hatte tiefe Augenringe, einen ungepflegten Bart und den Blick eines Menschen, der ganz unten angekommen ist. Tanja hingegen war immer noch makellos, obwohl ihre Eleganz keinen Glanz mehr hatte. Sie wirkte wie ein stumpfer Spiegel. »Mama«, begann er mit zitternder Stimme, »ich muss mit dir reden.« »Nur zu«, sagte ich, ohne mich von meinem Sessel zu erheben. »Ich weiß nicht, wie ich anfangen soll.« »Fange mit der Wahrheit an«, antwortete ich. Sie sahen sich gegenseitig an. Tanja brach als erste das Schweigen. »Wir wissen, dass Oswald dir alles überlassen hat, aber wir glauben, dass es nicht fair wäre, wenn...« Sie hielt inne, suchte nach Worten. »Wir aus deinen Plänen ausgeschlossen würden.« Ich lächelte gelassen. »Ausgeschlossen aus meinen Plänen. Was für eine interessante Wortwahl.« Ansgar presste die Lippen zusammen. »Mama, ich weiß, dass ich dich verletzt habe, aber die Dinge gerieten außer Kontrolle. Ich hatte Schulden, Druck und... Ich habe Fehler gemacht. Fehler.« So nannte er es, meine Unterschrift zu fälschen, mein Haus zu verpfänden und mich auf die Straße zu setzen. Manchmal zerstören Menschen dein Leben und tarnen es dann als Versehen. »Fehler, sagst du?« fragte ich. »Komm, ich möchte dir etwas zeigen.« Ich stand auf und führte sie zum Wohnzimmer. Auf dem Tisch lag eine schwarze Mappe. Ich öffnete sie langsam und breitete die Dokumente aus. »Erkennst du das wieder, nicht wahr?« sagte ich und zeigte ihm die Kopie der Hypothek mit seiner gefälschten Unterschrift. Die Farbe wich aus seinem Gesicht. Tanja trat einen Schritt zurück. »Woher hast du das?« fragte sie nervös. »Aus deinen Händen«, antwortete ich. »Oder besser gesagt, aus deinen, Ansgar.« Er begann zu schwitzen. »Mama, ich...« »Ganz ruhig«, unterbrach ich ihn. »Ich habe nicht vor, dich anzuzeigen. Ich werde nichts tun, was dich ins Gefängnis bringt. Nicht, weil du es nicht verdienst, sondern weil es Zeitverschwendung wäre. Die größte Strafe trägst du bereits. Zu wissen, wer du bist.« Tanja versuchte, die Fassung zu bewahren. »Das alles ist ein Missverständnis. Ansgar wollte dir nicht wehtun.« »Du auch nicht, nehme ich an«, erwiderte ich.
obwohl ich mich perfekt an dein Lachen erinnere, als ihr mich aus meinem eigenen Haus geworfen habt. Ihre Augen füllten sich mit Wut. Du warst eine Last und du ein unerwünschter Gast, entgegnete ich. Aber sieh mal, Tanja, welch eine Ironie. Lasten werden abgelegt, Parasiten fallen von selbst ab. Die Stille war absolut. Man hörte nur das Ticken der Uhr und das leise Zischen des Windes, der durch die Fenster drang. Ansgar bedeckte sein Gesicht mit den Händen. Ich kann nicht mehr, Mama. Alles ist über mich zusammengebrochen. Tanja will mich verlassen, die Gläubiger suchen mich. Ich brauche Hilfe. Hilfe, sagte ich und sah ihn fest an. Nein, mein Sohn, was du brauchst, ist Erinnerung. Erinnerung? Ja, um dich daran zu erinnern, dass du an dem Tag, als du mich aus dem Haus geworfen hast, gesagt hast, du wolltest mich nie wiedersehen. Und hier bist du und bettelst vor derselben Frau, die du verachtet hast. Tanja stand abrupt auf. Das reicht. Du hast kein Recht, uns zu demütigen. Ich demütige Sie nicht, Herr Garten, Tanja, antwortete ich mit einer Ruhe, die sie entwaffnete. Ich halte Ihnen lediglich den Spiegel vor, damit Sie sehen, wer Sie sind. In diesem Moment betrat Oswald den Salon. Er hielt eine weitere Mappe in der Hand, aber sein Blick war anders, kalt, distanziert. »Frieda, alles in Ordnung?« fragte er. »Ja, Oswald, wir beenden nur ein offenes Gespräch.« Er nickte und legte die Papiere auf den Tisch. »Perfekt, denn es gibt noch etwas, das Sie wissen müssen.« Er sah beide an. »Ich bin krank«, sagte er mit fester Stimme. »Noch nicht schwerwiegend, aber es ist Zeit, meine Angelegenheiten zu regeln. Und damit es keine Verwirrung gibt, geht mein gesamtes rechtliches Erbe und mein Geschäftsvermögen auf den Namen Frieda Bergmann über.« Ansgar riss die Augen verzweifelt auf. »Was? Das kann mal nicht sein.« »Doch, das kann es«, antwortete Oswald. »Sie hat mein Vertrauen, meinen Respekt und etwas Wertvolleres gewonnen. Meine Bewunderung.« Tanja versuchte ein Lächeln vorzutäuschen. »Das muss ein Irrtum sein, Herr Jäger. Ansgar wollte immer wieder gutmachen, was passiert ist.« Oswald sah sie mit Verachtung an. »Reue, die aus Eigeninteresse entsteht, ist nichts wert, Madame.« Ansgar sank kraftlos in den Sessel. Zum ersten Mal sah ich ihn ohne Masken. Nur ein verlorener, leerer Mann, der nicht mehr wusste, wem er die Schuld geben sollte. Ich ging auf ihn zu, legte ihm die Hand auf die Schulter und sagte ihm leise, »Ich habe dich gewarnt, mein Sohn. Häuser werden mit Liebe gebaut, nicht mit Egoismus. Du hast das Feuer gewählt und jetzt lebst du in Asche.« Seine Tränen begannen zu fallen. Tanja zog sich verärgert, beschämt zurück. »Lass uns gehen«, sagte sie harsch. Ansgar rührte sich nicht, sah mich nur mit roten Augen an und murmelte, »Verzeih mir, Mama.« Ich sah ihn schweigend an, und obwohl mein Herz für einen Augenblick weich wurde, wusste ich, dass ich nicht zurück konnte. »Vergebung erbittet man nicht, mein Sohn«, sagte ich mit fester Stimme. »Man beweist sie.« Als sie gingen, fühlte sich die Luft leichter an. Oswald kam herüber und bot mir seinen Arm an. »Bist du in Ordnung?« »Ja«, antwortete ich. »Es tut nur weh, festzustellen, dass die saubersten Spiegel manchmal die schmutzigsten Wahrheiten zeigen.« Er nickte. »Du hast eine Tür geschlossen.« »Nein«, sagte ich und blickte aus dem Fenster. »Ich habe einen Zyklus geschlossen. Die Türen, die werden sich noch öffnen, aber nur für diejenigen, die wissen, wie man mit Respekt eintritt.« In dieser Nacht schlief ich tief und fest, zum ersten Mal ohne Schuldgefühle oder Reue. Ich wusste, dass das Schlimmste vorbei war, aber etwas in meiner Seele sagte mir, dass das Schicksal sein letztes Wort noch nicht gesprochen hatte. Der Morgen dämmerte in eine seltsame Stille. Weder das Zwitschern der Vögel noch das Rauschen des Meeres, nur eine Leere, die in der Luft lag. An diesem Morgen wusste ich, bevor sie es mir sagten, dass etwas zu Ende war. Ich trat in das Arbeitszimmer und fand ihn dort, im Sessel zurückgelehnt, die Augen geschlossen, das Gesicht friedlich und ein leichtes Lächeln. Oswald Jäger war im Schlaf gegangen, schmerzlos, ohne Vorwarnung, ohne Abschied. Für einen Moment schien die Welt stillzustehen. Ich näherte mich langsam, nahm seine kalte Hand und drückte sie gegen meine Brust. »Danke«, flüsterte ich, »dass du mir mich selbst zurückgegeben hast, bevor du gegangen bist.« Die Tränen kamen von selbst, aber sie waren keine Tränen der Traurigkeit, sondern der Dankbarkeit, denn er war nicht gegangen, indem er mich allein ließ, sondern indem er mich voller Stärke, Würde und eines neuen Lebens zurückließ. Der Anwalt kam am Mittag. Sein Gesicht war ernst, sein Ton präzise. »Frau Frieda«, sagte er mir, »Herr Jäger hat ein klares Testament hinterlassen. Sein gesamtes Vermögen, seine Güter und Aktien gehen rechtmäßig auf Ihren Namen über. Es gibt keine möglichen Anfechtungen.« Ich nickte schweigend. Ich empfand keine Freude, nur eine immense Verantwortung. Wahre Liebe wird nicht in Erbschaften gemessen, sondern in dem, was man in der Seele des anderen hinterlässt. Die Nachricht verbreitete sich schnell, und es dauerte nicht lange, bis derjenige kam, den ich am meisten fürchtete, ihn zu hören. Mein Sohn Ansgar.
Er kam am selben Nachmittag schweißgebadet, mit unzugeknöpftem Hemd und vor Wut roten Augen. Er trat ein, ohne an die Tür zu klopfen. »Also gehört dir jetzt das alles?«, sagte er fast schreiend. »Auch das ganze Vermögen des Alten.« Ich sah ihn schweigend an. Kein Wort, nur meine Ruhe, die ihn immer zur Verzweiflung trieb. »Antworte, Mama«, beharrte er und schlug auf den Tisch. »Du kannst mit diesem Geld nicht umgehen, es gehört dir nicht.« Dann stand ich langsam auf, ging zu ihm, stellte mich ihm gegenüber und sagte ihm mit leiser, aber fester Stimme, während ich ihm direkt in die Augen sah: »Ist dir klar, was du gerade gesagt hast? Es gehört mir nicht. Das hast du auch über mein Haus, mein Leben, meine Würde gesagt. Aber sieh mal, mein Sohn, das Leben dreht sich, und jetzt bist du an dem Ort, an dem du mich zurückgelassen hast.« Er wich einen Schritt zurück. Seine Lippen zitterten. »Ich wollte nur das Beste für alle«, murmelte er. »Nein, Ansgar, du wolltest das Beste für dich.« Ich ging zum Fenster. Das Meer war grau, unruhig, als würde es sich ebenfalls erinnern. Ich wandte mich ihm wieder zu. »Weißt du, als du mich angeschrien hast, pack deinen Koffer und verschwinde aus meinem Haus, habe ich nicht geweint, weil ich ging. Ich weinte, weil ich erkannte, dass ich dich erzogen hatte, ohne dir das Wesentliche beizubringen, den Wert einer Mutter.« Seine Augen füllten sich mit Tränen. »Verzeih mir, Mama.« »Ich kann dir noch nicht verzeihen«, antwortete ich sanft, »aber ich kann dir zeigen, wie es sich anfühlt.« Ich sah ihn fest an, mit einer Ruhe, die ihn entwaffnete. »Pack deinen Koffer, Ansgar.« »Was? Was sagst du?« »Pack deinen Koffer«, wiederholte ich, »und verlasse mein Haus.« Er erstarrte. »Du wirfst mich raus?« »Nein, ich gebe dir nur die Lektion zurück, die du mir erteilt hast.« Die Stille war absolut. Ich konnte das Knistern des Holzes unter seinen Füßen hören. Seine Hände begannen zu zittern. »Ich habe niemanden, wohin ich gehen kann.« »Ich hatte auch niemanden«, sagte ich, als ich zur Tür ging, »aber ich bin trotzdem gegangen.« Als er die Schwelle überquerte, hielt er inne und sah mich mit trüben Augen an. »Macht dich das glücklich, Mama?« »Nein, mein Sohn«, antwortete ich. »Das Glück liegt nicht darin, dich fallen zu sehen, sondern darin, mich aufrecht stehen zu sehen.« Ich schloss die Tür langsam. Durch das Glas sah ich, wie er sich entfernte und einen kleinen Rucksack hinter sich herzog. Er drehte sich nicht um, ich auch nicht. Ich ging in den Salon und zündete eine Kerze für Oswald an. Die Flamme zitterte, als wäre die Luft voller Erinnerungen. »Ich habe es getan«, flüsterte ich. »Was du wolltest? Meinen Platz zurückerobern.« Der Butler trat ein und reichte mir einen Umschlag. Das lag auf dem Schreibtisch von Herrn Jäger, mit Ihrem Namen, Madame. Ich öffnete ihn. Es war ein Brief. »Frieda, wenn du das liest, bin ich nicht mehr da. Trauere nicht um mich. Der Tod raubt mir nichts, er wechselt nur meinen Platz. Kümmere dich um das, was du aufgebaut hast, aber vor allem kümmere dich um dich selbst, um die Vergebung, die du zu leicht gibst. Und um die Liebe, die du nicht ablehnen kannst. Das Geld vergeht, die Würde bleibt. Die Tränen verschleierten meine Sicht. Dieser Brief war sein letztes Geschenk, eine Warnung und ein Segen. In dieser Nacht peitschte der Wind gegen die Fenster. Das Meer brüllte, als wollte es alles niederreißen. Ich saß vor dem Feuer mit dem Brief auf dem Schoß. Ich dachte an Ansgar, an Tanja, an alles, was ich erlebt hatte, und verstand, dass Rache, wenn sie mit Eleganz kommt, nicht zerstört. Sie lehrt. Oswald hatte mir viel mehr als Immobilien hinterlassen. Er hatte mir meine Stimme, meine Kraft, meine Mitte hinterlassen. Ich löschte die Kerze mit einem Seufzer. Das Feuer erlosch, aber in mir brannte etwas weiter. Die Gewissheit, dass ich niemals wieder die Frau sein würde, die jemand aus ihrem eigenen Haus werfen konnte. Es waren mehrere Monate seit Oswalds Tod vergangen. Der Winter hatte sich an der Küste festgesetzt und der Wind brachte eine Kälte mit sich, die in den Knochen schmerzte, aber die Luft reinigte. Das Haus war ruhig, als hätte es auch gelernt, mit seiner Abwesenheit zu leben. Meine Tage verbrachte ich mit Arbeit, Lesen und Spaziergängen im Garten. Ich hatte etwas gefunden, wonach viele ein Leben lang suchen. Frieden. Bis zu diesem Nachmittag. Das Läuten der Türklingel unterbrach die Ruhe. Der Butler erschien an der Tür des Salons. »Frau Frieda«, sagte er mit verhaltener Stimme. »Eine Frau besteht darauf, Sie zu sehen. Sie will nicht gehen.« »Wer ist es?« »Sie sagt, sie heiße Tanja.« Der Name traf mich wie ein Stück Eis. Für einen Moment dachte ich daran zu sagen, dass ich nicht da sei, aber dann atmete ich tief durch. Es war an der Zeit, die letzte Wunde zu schließen. »Lassen Sie sie eintreten«, sagte ich mit fester Stimme. Die Tür öffnete sich und da war sie, Tanja. Sie war nicht mehr die arrogante, hochmütige Frau, die mich einst verächtlich angesehen hatte. Ihr Gesicht war gezeichnet, das Make-up schlecht aufgetragen, das Haar ungepflegt. Sie trug einen abgetragenen Mantel und hatte leere Augen. Ohne Glanz, ohne Hochmut. Sie war kaum ein Schatten ihrer selbst. »Frau Frieda«, sagte sie mit einem kaum hörbaren Ton, »entschuldigen Sie, dass ich so ohne Vorwarnung komme.« »Kein Problem«, antwortete ich ruhig. »Kommen Sie herein.
Sie trat langsam ein und sah sich um, als könne sie nicht glauben, dass dieselbe Frau, die sie auslöschen wollte, jetzt an einem solchen Ort lebte. Wir setzten uns gegenüber. Ich in meinem gewohnten Sessel, sie nervös am Rand ihres. »Ich brauche Ihre Hilfe«, begann sie ohne Umschweife. »Ansgar ist verschwunden. Mein Herz zog sich zusammen. Verschwunden? Ja, er ist seit Wochen weg. Er hatte Probleme mit gefährlichen Leuten. Er hat alles verloren, auch das Haus. Und ich?« Sie brach ab. »Ich habe keinen Ort, wo ich wohnen kann.« Die Stille wurde dicht. Ich beobachtete sie, ohne etwas zu sagen. Jedes ihrer Worte war wie ein Puzzleteil, das sich in das Bild der Gerechtigkeit des Schicksals einfügte. Sie, die mich einst lachend aus meinem Haus geworfen hatte, bat jetzt um ein Dach über dem Kopf. »Und was erwarten Sie von mir, Tanja?« fragte ich gelassen. »Nur einen Platz zum Bleiben, nicht für lange, bis ich neu anfangen kann.« Ich sah sie an. Ihre Hände zitterten, ihre Lippen waren rissig, ihre Augen flehend. Für einen Moment empfand ich Mitleid, aber die Erinnerung an ihre Stimme, an jenem verfluchten Tag. »Du wirst die Fotos mit deinem Geruch nach alter Medizin ruinieren«, kehrte wie ein Schlag zurück. Ich atmete tief durch. »Erinnern Sie sich, als Sie mir sagten, ein Haus sei kein Ort für nutzlose Alte?« fragte ich sanft. »Frau Frieda, ich lag falsch, ich weiß es, aber Worte hinterlassen Spuren, genau wie Steine.« Sie schwieg. Ihre Augen füllten sich mit Tränen. »Bitte«, murmelte sie, »ich habe niemanden sonst.« Ich sah sie genau an, nicht mit Hass, sondern mit einer Ruhe, die nur die Jahre schenken. Das Leben, dachte ich, ist eine grausame, aber gerechte Lehrerin. Und diese Frau hatte ihre Lektion bereits gelernt. Ich stand langsam auf, ging zum Fenster. Das Meer war grau, turbulent, genau wie an jenem Nachmittag, als Oswald starb. Und zum Horizont blickend, sprach ich, ohne mich umzudrehen. »Ich kann Ihnen kein Zuhause anbieten, Tanja, aber ich kann Ihnen etwas anbieten, das mehr wert ist.« »Was denn?« fragte sie kaum hörbar. »Denselben Rat, den Sie mir eines Tages gaben, wenn auch mit anderen Worten. Lernen Sie, allein neu anzufangen.« Sie senkte besiegt den Kopf. Sie stand mühsam auf und ging zur Tür. Bevor sie hinausging, hielt sie inne. »Wissen Sie, ich dachte immer, Sie seien schwach, dass Ihr Schweigen Feigheit sei.« Ich drehte mich um und sah ihr in die Augen. »Sie haben sich geirrt, Tanja. Mein Schweigen war Geduld, und Geduld hat immer ihren Preis.« Sie öffnete die Tür mit zitternden Händen. Der Wind vom Meer drang kalt herein, wie eine Mahnung. Sie sah mich ein letztes Mal an und flüsterte, »Ich wünschte, ich könnte mir eines Tages selbst verzeihen.« »Ich wünsche es Ihnen auch«, antwortete ich, »aber Vergebung muss man sich auch verdienen.« Und dann ging sie, ohne sich umzusehen. Sie verschwand auf dem Steinweg, ihr Mantel wehte im Wind wie eine geschlagene Flagge. Ich stand lange Zeit vor der geschlossenen Tür. Ich empfand keine Freude, ich empfand keine Trauer, nur ein seltsames Gefühl der Erleichterung. Es war, als wäre ein Schatten von meiner Brust gewichen, nachdem er jahrelang dort gelebt hatte. Ich ging in den Garten. Die Wellen schlugen wütend gegen die Felsen, aber wunderschön. Ich dachte an Ansgar. Wo mochte er sein? War er am Leben? Das Herz einer Mutter hört nie auf, für ihr Kind zu schlagen, auch wenn es verletzt wurde. »Mein Gott«, flüsterte ich in den Wind, »pass auf ihn auf, wo immer er ist. Und wenn er jemals zurückkommt, soll er mit reiner Seele kommen.« Der Wind blies stärker, und in diesem Moment spürte ich etwas, das einer Antwort ähnelte. Es war kein Trost, es war Abschluss, denn ich hatte verstanden, dass Gerechtigkeit, wenn sie vom Herzen kommt, keine Zeugen braucht. An diesem Abend zündete ich den Kamin an. Das Feuer beleuchtete die Wände, und Oswalds Porträt schien mich vom Ende des Salons anzulächeln. Ich nahm ein Glas Wein, setzte mich vor das Feuer und dachte zum ersten Mal weder an die Vergangenheit noch an Rache, sondern nur an die Stille. Eine Stille, die dieses Mal nicht wehtat. Es war der Klang des Friedens. Die Zeit verging ohne Vorwarnung. Die Tage wurden langsamer, das Meer ruhig und der Winter begann dem Frühling zu weichen. Das Haus war kein Zufluchtsort der Traurigkeit mehr, sondern der Gelassenheit. Ich hatte gelernt, allein zu leben. Ohne Groll, ohne Angst, ohne etwas von jemandem zu erwarten. Aber eines Nachmittags, als die Sonne unterging und der Himmel sich golden färbte, kam der Butler mit blassem Gesicht auf mich zu. »Frau Frieda«, sagte er fast flüsternd. »Jemand besteht darauf, Sie zu sehen. Er sagt, er sei Ihr Sohn.« Mein Herz machte einen Satz. Mein Körper fühlte sich taub an, als würde die gesamte Vergangenheit in einer einzigen Sekunde zusammenbrechen. »Lassen Sie ihn eintreten«, sagte ich und versuchte, meine Stimme festzuhalten. Ansgar trat langsam ein, aber er war nicht mehr der hochmütige Mann, der mich vor Jahren angeschrien hatte. Sein Gesicht war gealtert, seine Haut blass, seine Schritte ungeschickt. Er trug einen Stock in der Hand und hustete, was sich wie ein Abschied anhörte. Die eingefallenen Augen waren die eines Menschen, der mehr als nur Geld verloren hatte. Er hatte das Leben selbst verloren. »Mama«, flüsterte er. Mein Name klang in seinem Mund anders.
Es gab keine Wut oder Stolz, nur Müdigkeit und eine stille Bitte. Ich blieb stehen und sah ihn schweigend an. Ich wusste nicht, ob ich zu ihm laufen und ihn umarmen oder standhaft bleiben sollte, aber er kam näher, fiel vor mir auf die Knie und begann zu weinen. »Verzeih mir, Mama, bitte, verzeih mir.« Sein Weinen war echt, anders als die Male zuvor. Er weinte wie ein verlorenes Kind, und in diesem Moment verstand ich, dass er nicht länger mein Feind war, sondern eine Seele, die von ihren eigenen Fehlern besiegt worden war. Ich beugte mich vor, nahm sein Gesicht in meine Hände und sagte mit zitternder Stimme: »Ich weiß nicht, ob ich dir für alles verzeihen kann, mein Sohn, aber ich kann dich lieben, auch wenn dir nicht mehr viel Zeit bleibt, die Vergangenheit zu ändern.« Er weinte noch stärker. »Ich war krank«, gestand er. »Der Arzt sagt, ich habe nicht mehr lange, und ich wollte dich nur noch ein letztes Mal sehen.« Meine Augen füllten sich mit Tränen. »Warum hast du so lange gewartet?« fragte ich. »Weil Scham schwerer wiegt als Schmerz.« Ich half ihm aufzustehen und führte ihn zum Sessel am Kamin. Ich schenkte ihm etwas Tee ein. Seine Hände zitterten, als er die Tasse hielt. Die Stille zwischen uns war nicht unangenehm, sie war notwendig. Jede Sekunde, die verging, schien die Schreie, die Tränen, die Verlassenheit langsam auszulöschen. »Was ist aus Tanja geworden?« fragte ich nach einer Weile. »Sie ist ins Ausland gegangen. Ich habe nichts mehr von ihr gehört.« Ich nickte. Das Schicksal verzeiht keinen Hochmut, aber ich empfand keine Freude über ihren Fall, nur Mitleid. Ansgar sah mich an und lächelte schwach. »Weißt du, Mama, als ich dich in diese Limousine steigen sah, hasste ich dich.« »Warum?« »Weil ich in diesem Moment wusste, dass ich niemals wieder stärker sein würde als du.« Seine Worte durchdrangen mein Herz. Ich wusste nicht, ob ich lachen oder weinen sollte. So ist das Leben. Man verbringt Jahrzehnte damit, auf Anerkennung zu warten, die erst kommt, wenn man sie nicht mehr braucht. Wir verbrachten Stunden im Gespräch. Er erzählte mir, was er erlebte, nachdem ich ihn hinausgeworfen hatte. Die schlaflosen Nächte, die gescheiterten Geschäfte, den Alkohol, die Einsamkeit. Jede Geschichte war ein Teil der Strafe, die das Leben ihm bereits ohne mein Zutun auferlegt hatte. Als er fertig war, sah ich ihn fest an und sagte ihm: »Das Leben hat dir alles genommen, was du für dein hieltest, um dir das Einzige zurückzugeben, das du vergessen hast zu pflegen, deine Seele.« Er nickte und weinte erneut. »Ich möchte nur, dass du weißt, dass ich es bereue, Mama. Nicht, weil ich das Geld verloren habe, sondern weil ich dich verloren habe.« Ich beugte mich vor und küsste seine Stirn. »Du hast mich nicht verloren, Ansgar. Du hast dich nur entfernt. Aber Kinder kehren immer zurück, selbst am Ende.« In dieser Nacht schlief er im Gästezimmer ein. Ich deckte ihn mit einer Decke zu und blieb lange Zeit neben ihm sitzen, beobachtete seine schwache Atmung, sein friedliches Gesicht. Es war, als hätte die Zeit ihn endlich eingeholt. Bevor er die Augen schloss, sah er mich an und murmelte: »Danke, Mama.« »Für nichts, mein Sohn, dafür, dass du dich selbst nicht hassen ließest.« Als es dämmerte, atmete er nicht mehr. Sein Gesicht war unglaublich friedlich. Ich nahm seine Hand und flüsterte unter Tränen: »Jetzt, mein Sohn, kannst du ruhen.« Das Begräbnis war einfach. Ohne teure Blumen oder falsche Reden, nur das Rauschen des Meeres begleitete den Abschied. Als der Sarg gesenkt wurde, spürte ich, wie sich etwas in mir löste. Es war keine Erleichterung, es war Vergebung. Die Ware, die den Schmerz nicht auslöscht, sondern ihn in Verständnis verwandelt. Ich kehrte bei Sonnenuntergang nach Hause zurück, zündete den Kamin an und blickte ins Feuer. Ich erinnerte mich an Oswalds Brief, an Ansgars Tränen, an Tanjas Worte. Alles fügte sich zusammen. Alles hatte einen Sinn gehabt. Ich schenkte mir ein Glas Wein ein, blickte zu Oswalds Porträt auf und murmelte: »Alles kommt zurück, mein lieber Freund. Sogar die Liebe, die wir ohne Erwartungen gegeben haben.« Das Meer brüllte draußen, gelassen, ewig, und ich fühlte, wie sein Geräusch mich umarmte. Zum ersten Mal fühlte ich mich weder als Opfer noch als Rächerin, sondern einfach als Frau, als Mutter, einfach lebendig. Heute weiß ich, dass es im Leben nicht darum geht, was wir verlieren, sondern darum, was wir lernen loszulassen. Vergeben ist nicht aufgeben. Es bedeutet, die Kontrolle über die Seele zurückzugewinnen. Und obwohl die Gerechtigkeit spät kommt, kommt sie immer. Die Zeit sorgt dafür, dass jedes Herz an seinen Platz kommt. Ich schließe die Augen, höre das Meer und lächle, denn am Ende haben sie mich nicht aus meinem Haus geworfen, sie haben mich in meine Freiheit gestoßen. Und das war meine Geschichte. Ich bin dankbar für jede Unterstützung, die es mir ermöglicht, diese Geschichten weiterhin mit Ihnen zu teilen. Um mehr Erzählungen wie diese auf Claras Geschichten zu ermöglichen, freue ich mich über eine kleine Spende. Ihre Hilfe ist unschätzbar wertvoll.